Wir wagen jetzt einen Sprung von München ins süditalienische Apulien. Hierher stammen Gianni Lloro und Pasquale Stafano. In ihrem langjährigen Duo spielen sie auf Bandoneon und Klavier eine sehr, sehr schwelgerische Musik, wie ich finde. Irgendwo zwischen Jazz, Tango und auch süditalienischer Folklore aus ihrer Region. Vor drei Wochen gerade mal erschien ihr aktuelles Album. Es trägt den, wie ich finde, sehr trefflichen Titel Mediterranean Tales. Wir hören jetzt das Stück Landscapes. Wir hören jetzt das Stück Landscapes. Nichts, wir hören jetzt. Alles, wir haben ja, ja, sehr treffende Musik. Äh... Wenn das sind, elected standirdisch ...